Ja, grüß euch benannt und einen sakrisch guten. Jetzt Kasperl. Ja, ein kleines Betthupfer für euch. Wenn ihr heute Abend in der Borzen wart und ihr kommt heim und denkt euch, ui, zum Einschlafen schauen wir uns noch ein bisschen was auf YouTube an. There we go. Rainer hat gestern nochmal einen Stream gemacht. Wir schauen uns die Zusammenfassung beim Ranger an, die dauert 6 Minuten und 18 Sekunden. Runtergebrochen von über eine Stunde, was er gestreamt hat. Also wissen wir, was das für Qualitätscontent wieder bei ihm ist. Was wollte ich noch sagen? Ah ja, was in den Kommentaren, was ich hatte, war, ist vollkommen in Ordnung zu sagen, wo das Metal in meinem Intro herkommt. Das ist von Dream Evil, der Song heißt The Book of Heavy Metal, von dem Album The Book of Heavy Metal. Intro zum Titelsong. Ich habe mir einfach damals gedacht, es passt einfach perfekt. Im Übrigen, Dream Evil auch eine Band, die Rainer früher ganz gern mal laufen hat lassen, während seine ganzen Juno-Streamen ist und dem ganzen Scheiß. Und er wirklich merkt, dass er kein Englisch kann, weil es bei Songs wie The Chosen One halt darum geht, dass eine Gruppe von Menschen sich ein Herz fassen, um einen Drachen zu bekämpfen, der die Ländereien schon zu lange terrorisiert. Im Endeffekt ist es die perfekte Hater-Hymne. Hört sich das mal an. The Chosen One vom Album Dragon Slayer von Dream Evil. Kann ich nur empfehlen. Genau. Am heutigen Stream wird offensichtlich Rogue Legacy 2 gespielt. Ich habe mal wieder keine Ahnung. Im ganzen Indie-Spielzeug bin ich inzwischen schon seit langem raus. Irgendwie, ich spiele ein paar Sachen, wenn irgendwelche Sachen kommen, die mir nostalgisch das Geld aus der Tasche ziehen, da haben sie mich sofort am Wickel. Vor ein paar Jahren, wo das Secret of Mana Remake für die PlayStation 4 rausgekommen ist. Und ja, ich finde das gut. Gott sieht mich. Solche Sachen kriegen mich und ansonsten mal Shooter oder sowas, irgendwelche Battle Royals. Aber nicht Fortnite. Aber ich zock zu wenig in letzter Zeit. Seit einem knappen Jahr eigentlich fast. Es hat sich stark reduziert, sagen wir es mal so. Aber dafür mache ich ja das. Und verbreite Freude und Amüsement unter meinen Freunden. Also euch. Ja, jetzt habe ich schon wieder 3 Minuten lang dumm in der Gegend umeinander gelabert. Also mal schauen, warum Rainer im dritten hier Gaming-Streamende hintereinander schon wieder das dritte Game spielt. Das ist... Erst hat er Metal Hellsinger gespielt, dann hat er das letzte Mal dieses andere komische Ding gespielt, wo ich den Namen schon wieder vergessen habe. Jetzt spielt er ein anderes Game wieder. Merkt er einfach jedes Mal, oh, da bin ich zu dumm, da muss ich mal irgendwas anderes suchen. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Wir werden sehen. Gesagt, ihr habt keine Ahnung, was das für ein Game ist. Deswegen der man nicht mehr lange umeinander. Und mal gehen wir einer in Rainer. So, einen wunderschönen guten Abend. Wenigstens hat er Metal nicht wieder in den Mund genommen. Ist ja schon mal was. Mit den kleinen Dingen muss man sich zufrieden geben. Zeit. Hat deswegen meine Lüftung auf volle Pulle laufen. Also ich bitte um Entschuldigung, sollte es etwas zu windig laut für euch sein. Rainer, den Schmarren mit der Lüftung, den hast du beim letzten Stream schon verzeiht. Ich weiß nicht, ob das irgendwie deine Fabel unterstützen soll, dass du irgendeinen Ventilator laufen hast, weil es auf Madeira so heiß ist. Aber die Madeira-Geschichte, die hat dir von Anfang an kein Mensch abkauft. Lass es gut sein. Du machst dich nur noch lächerlicher, wie du dich eh schon gemacht hast die letzten 10 Jahre. Ganz ehrlich. Es muss doch auch dir irgendwann peinlich sein. Du musst doch auch irgendwann einmal eine Schamgrenze haben, die erreicht ist. Und sie hat gedacht, okay, ihr habt mir jetzt aber wirklich 10 Jahre zum absoluten Vollhorst gemacht.
Ja, und ich gehe jetzt, ja gut, ja, Konsequenz ist, wenn man auch den Holzweg zu Ende geht, aber ja. Schauen wir weiter. Außerdem werde ich ein bisschen leiser sein. Ich werde das Spiel deswegen ein bisschen leiser machen. Du wirst das Spiel ein bisschen leiser machen, weil der Marian verboten hat zu streamen. Und die ich nicht hören darf. Vielleicht deswegen. Oder sind es deine Nachbarn auf Madeira, die dir sonst auf Portugiesisch die Prügeln ausschmeißen, wenn es zu laut wärst? Ich glaube doch nicht. Wir machen eine Stunde. So. Und wir werden Rogue Legacy spielen. Ich habe eine Abstimmung Rogue, was? Legacy? Ist wieder Englisch Lord. laufen gehabt. Die Mehrheit war für ein anderes Spiel. Wir hatten ja beim letzten Mal angefangen Nobody Saves the World. Aber heute machen wir erstmal das. Ja, geil. Rainer, dann schenk dir doch deine Umfragen. Jetzt einmal ganz ehrlich. Diese Community-Tab-Umfragen, die sind dafür da, rauszufinden, was will meine Community und dann das zu machen. Wenn du eine Umfrage machst, in der du sagst, ja, welches Spiel soll man spielen, das oder das, und die Mehrheit sagt, das wollen wir sehen, und du sagst danach, tja, Pech gehabt, wir spielen nämlich was anderes, ja, möchtest du dich wundern, warum du offensichtlich hier, wenn wir den Titel vom Ranger, im Übrigen, ja, verlinkt in der Beschreibung, sehen, keinen müden Cent verdient hast in dem ganzen Stream. Ne? Möchtest du dich dann noch wundern? Dann mach halt keine Umfrage. Dann sag, hey, das letzte Mal das gespielt, das Mal spielen wir das, vielleicht das nächste Mal spielen wir das komplett was anderes. Aber wenn du eine Umfrage machst, hey, was wollt ihr sehen im nächsten Stream? Und die sagen dir mit der Mehrheit, dass sie sagen, hey, wir wollen Nobody Saves the World weitersehen. Und du sagst, ja, Pechschissen, Arschlöcher. Weil ich bin nämlich der Drachenlord und ich mache auf meinem Kanal, was ich will. Haha, ihr Kacknazis. Ja, dann ist halt, aber das klassisches reiner Fanmanagement. Wissen wir Bescheid. Und wie gesagt, beim Roguelike-Game ist es immer so, dass wir... Oh, ist ein Roguelike-Game? Rainer spielt ein Roguelike-Game. Roguelike ist doch das, wo Permadeath so ein Hauptbestandteil ist, oder? Alter, wie kann das denn sein, dass der Zusammenschnitt plus 6 Minuten lang ist? Wenn der eine Stunde lang gespielt hat, muss der auch mindestens eine Dreiviertelstunde lang am Ausrasten gewesen sein, weil er permanent krepiert ist. Im Übrigen, wenn ihr geiles Roguelike spielen wollt, ist schon ein wenig älter. Also für Leute, die Lovecraft-Fans sind oder unter heftigen Masochismus leiden, gebt euch Darkest Dungeons. Saugeile Stimmung, Hammerspiel, aber das nimmt euch halt wild und trocken. Ja? Also da wirklich, wenn ihr eure Emotionen nicht unter Kontrolle habt und euch permanent neue Controller oder Maus und Tastatur kaufen, sparen wollt, lasst es lieber bleiben, aber ansonsten viel Spaß damit. Hat eine bombastische Stimmung. Ich habe das unzählige Stunden gespielt und habe es nie durchspielen können, weil mir meine Helden vorher immer alle krepiert sind, weil ich wegen Adam bin. Gönnt euch das. So lange kämpfen, bis wir sterben. Das heißt, wir haben immer eine Runde. Das ist eines der besten Beispiele, sind schon Lord of the Rings gefallen. Man sollte sich Sorgen machen. Ich habe früher schon sehr viel das Spiel gespielt oder ein ähnliches Spiel. Um genau zu sein, ich habe schon den Vorgänger gespielt, vor 3 Tagen oder so gar nicht, dass es einen zweiten Teil davon gibt. Was? Er hat den Vorgänger vor 3 Tagen gespielt und zwar echt viel. Da war ich sehr überrascht. Aber den gibt es anscheinend schon seit 2 Jahren. Und das wiederum habe ich auch erst heute erfahren. Ja, und wie gesagt, bei Roguelike Games. Im Übrigen, erinnert ihr euch, es sind die Leute, die auf Klassiker stehen oder die Leute, die schon lange im Game sind. Erinnert ihr euch noch hier an sein Ding, wo er die Wand da, diesen halbfertigen Drachenkopf hingemalt hat, der dann sein offizieller Background werden sollte, wo er dann gesagt hat, ja, weil ich bin dann nämlich hier der Mettler unter den Let's Playern und der Mettler unter den YouTubern und der Mettler unter den Mettlern. Ja, hier, wenn du professioneller Let's Player bist, das solltest du vielleicht
Ich weiß nicht, ob ich mir jetzt da zu weit aus dem Fenster lehne, aber unter Umständen wäre es vielleicht gar nicht so saublöd, wenn du dich über neue Game-Releases, gerade bei populären Franchises, irgendwie informierst. Ja, wenn du dich auf dem Laufenden hältst, dass du weißt, wann kommt welches Game raus, auf das die Leute stehen, was man, ich meine, das da ist ein perfektes Let's Play-Game. Es ist ein perfektes Let's Play-Game. Du kannst da rumlaufen, man hat Emotionen drin, wenn man krepiert, weil man, was ein Roguelike ist. Also, wenn es ein Roguelike ist, wie gesagt, ich habe das, es ist offensichtlich so ein bisschen ein Plattformer, ein bisschen Dungeon Crawler. Man kann dann zwischendurch mal stehen bleiben, wenn man einen Raum geklärt hat und den Chat lesen. Das ist doch perfekt. Nichtsdestoweniger haben wir über eine Stunde Streamen und auf 6 Minuten runtergekattet. Dann wisst ihr genau, was für ein Qualitätscontent ihr erwarten könnt, wenn ihr dem Rainer irgendwie die Barne ins Gesicht werft für den exklusiven Streamende-Content. 1 Stunde leise, weil Mario nicht aufwecken darf. Es ist so, dass man eben immer einen Charakter spielt. Ich muss mal kurz den Controller drehen. Man spielt immer einen Charakter in einer Runde. Ein klassisches Beispiel dafür ist Binding of Isaac. Ein Bildschirm etwas drehen. Und hier habt ihr jetzt schon gesehen, es gibt auch geheime Wände. Die muss man dann freispringen mit dem Skill oder Spell. Alter, ist da eine versteckte Intelligenz rausgekommen? Er wollte Skill oder Spell sagen und hat Skill gesagt, was tatsächlich Sinn machen würde, wenn du eine Wortkombination aus Skill und Spell machen wollen würdest. Ja, ich nehme auch an, ein blinder Oger findet irgendwann mal ein Wort. Darf nur nicht geschrieben sein. Ganz wichtig. Hat er jetzt nach links gelenkt. Ah, ich glaube, ich habe den kaputten Controller erwischt. Ja, oh ja, ne, genau. Leute, wer von euch ist auch über 30 und hat noch die Super Nintendo und N64-Zeit mitgenommen? Ist euch aufgefallen, dass, egal ob man jetzt Street Fighter 2 auf dem Super Nintendo gespielt hat oder FIFA World Cup 98 auf dem N64, die Leute, die da verloren haben, mich eingeschlossen damals, ja, möchte ich gar nicht schön reden, waren immer die Leute, die komischerweise, ja, ich habe den kaputten Controller, deswegen habe ich verloren. Rainer, das ist eine Grundschulausrede für ich bin scheiße. Das hat auch bei uns damals jeder gewusst. Schon im Grundschulalter. Und das weiß heute erst recht jeder. Oder wenn man heutzutage, wenn man irgendwie, keine Ahnung, Apex Legends spielt und irgendwie der Teammate sagt, ja, ich bin gar nicht so scheiße, es liegt am Lag. Scheiß Server. Am Arsch. Rainer, du warst schon immer scheiße, wenn es ums Gaming gegangen ist. Und du warst auch schon immer scheiße, wenn es um Musik gegangen ist. Und du warst auch schon immer scheiße, wenn es um YouTube gegangen ist. Und du warst einfach schon immer scheiße. Und das zu akzeptieren wäre es langsam mal an der Zeit. Ja? Du bist halt einfach kein Gamer. Also du kannst schon Gamer sein. Ich spreche jetzt niemandem ab, Gamer zu sein. Wer hat Game, ist Gamer. Aber du bist kein guter Gamer, weil du offensichtlich scheiße bist in jedem Game, was du streamst. Und ist dann ein Roguelike streamen, im Übrigen ja, Hatercuts im Hintergrund, herzlichen Glückwunsch, hallo. Ist halt, weiß ich nicht. Ja? Weiß ich nicht, aber der Controller ist schuld. Klassische Ausreden. Gott bewahre mir meine guten Ausreden. Wie gesagt, wenn ich bei Street Fighter oder bei FIFA 98 verloren habe, war auch immer der Controller schuld. Das war der alte ausgeknackelte Controller. Hier, weil die Tasten, die reagieren dann immer so schnell und ansonsten hätte ich meinen Spätzle super fertig gemacht. Ganz genau. Okay, ich überlege jetzt gerade, ob ich unten lang gehe oder oben lang gehe. Ich versuche natürlich immer den Weg des geringsten Widerstands zu gehen. Rainer, so kennen wir dich. Genau, das ist der Punkt. Das ist der Grund, warum du von dieser YouTube-Sache nicht ablässt. Ist, dass du den Weg des geringsten Widerstands gehen wirst. Und du nimmst da sogar dafür in Kauf, dass du die ganze Welt hast. Hauptsache, dass du dich nicht irgendwo bewerben und tatsächlich arbeiten musst für dein Geld. Das ist der Punkt. Das
der Weg des geringsten Widerstandes ist, weil da kannst du vorm Rechner sitzen bleiben und das hier machen. Das hier, wo aus über einer Stunde Stream 6 Minuten Content rausgeschnitten wird. Und dieser 6 Minuten Content ist auch bloß das, wo du dich lächerlich machst. Also, du hast eine Stunde gearbeitet, in starken Anführungsstrichen. Aus dieser einer Stunde Arbeit ist 6 Minuten Content rausgekommen und der Content ist nur wertvoll für Leute, die dich hassen, weil du dich da lächerlich machst. Herzlichen Glückwunsch, Rainer. Du hast das sowas von geschafft. Weg des geringsten Widerstandes. Vielleicht manchmal auch ein wenig sich anstrengen, soll im Leben schon mal geholfen haben. Ich kenne den einen oder anderen, der gesagt hat, so mit ein wenig Anstrengung ist besser gelaufen im Leben. Einen möglichst hohen Ertrag. Wie ich mein Leben bewege, das ist erstmal völlig irrelevant. So, jetzt ist es so, dass... Hat da jemand in die Kommentare denselben Scheiß reingeschrieben, wie den ich gerade gesagt habe? Alter, ich schau schnell. Switch jetzt zwischen Ausland und Heimat. Drachenlord, Alter, ja. Ich finde es erstaunlich, wie die Leute, die hier, also die Hater, die hier bei ihm Mods sind, sich bemühen, möglichst lange auf seiner guten Seite zu bleiben, um eventuell doch noch ein wenig am Met rauszuleaken. Ah, ja. Gehen wir weiter. Unser aktueller Krieger kein normaler Krieger mehr ist, sondern jetzt ist es eine Valkyrie, beziehungsweise halt jemand mit einem, ja, eine Valkyrie eben. So, und wir haben jetzt natürlich eine Lanze. Eine Drachenspeer und so. Reine Halsmaul vom Drachenspeer. Ich habe zu viele Bilder vom Drachenspeer gesehen. Im Übrigen nicht coolste Sachen in den anderen Channel als den Not Safe for Work Channel zu posten. Ihr wisst, wer gemeint ist, wenn es wird. Geht es mit dem Channel weiter? Naja, ich werde jetzt schauen, dass ich die Woche will ich noch mindestens einen, ich will diese Woche noch mindestens einen Ding, Rainer, oder Zeug. Post machen von meinem Podcast, den ich ja aktuell führe. Der sehr regelmäßig kommt, muss man sagen. Die ersten 4 Folgen sind erstaunlich regelmäßig gekommen. Hätte ich ihm gar nicht gegeben. Der letzte ist halt jetzt auch schon wieder 2 Wochen her. Ich bin nicht allzu traurig, weil es halt offensichtlich erstunken und erlogen ist, obwohl wir jetzt langsam eigentlich in den Bereich kommen würden, wo es interessant werden könnte. Man sagt, ey, da gibt es jetzt dann bald, kommen wir in den Bereich seines Lebens, der ja praktisch audiovisuell sehr, sehr gut erfasst ist. Und womit halt dann noch besser beim Lügen ertappen kann. Und alles weitere ergibt sich dann. Also wir werden auf jeden Fall möglichst 2-mal die Woche, 3-mal die Woche streamen. Alter, ohne Scheiß. Hätte mir jemand 5 Euro gegeben für jedes Mal, wo ich Rainer gesagt habe, ja, das ist jetzt 2-3 Mal die Woche streamen wir. Jetzt ziehe ich wieder richtig an, jetzt lege ich wieder richtig los. 2-3 Mal die Woche wird gestreamt und dann kommen noch mindestens 2 Videos pro Woche. Wenn ich jedes Mal 5 Mark gekriegt hätte, dann müsste ich heute nicht mehr arbeiten gehen, ganz ehrlich. Jetzt das 2. Mal die Woche. So, Vorteil an der Lanze, wir haben eine sehr hohe Reichweite. Mhm. Im Gegensatz zu deiner Lanze, die hat nämlich keine sehr hohe Reichweite. Doggy Style ist da nicht drin, Diggi. Also im Moment ist Damage das geringste Problem, was wir haben. Dafür nehme ich lieber die Lanze in Kauf. Was nimmt er in Kauf? Ah, scheiße. Das hier ist ein Elite-Gegner. Okay, ich glaube. Ich glaube, dass du scheiße bist. Ah, bist gestorben. Also so kann es natürlich auch mal ausgehen. Rainer, so geht's in jedem Spiel permanent bei dir aus. Rang 0. Es ist halt ohne Scheiß. Er macht diese Gaming-Streams.
damit er nicht echt arbeiten muss und sogar da versagt er. Kannst du dir da ausdenken. Und ich meine, wenn das wenigstens irgendwie so ein Online-Competitive-Game wäre, keine Ahnung, Call of Duty oder ein Apex Legends oder sonst was, wo du gegen echte Leute spielst, wo jede Konfrontation irgendwie anders ist wie die vorherige. Da kann man sagen, okay, ja. Aber das ist ein Spiel, wo man die Patterns irgendwie sich einprägen kann, wo man mit Übung dann auch wirklich sehr schnell Erfolg. Rang 0. Habe ich zu viel riskiert? Neue Straßen bereits. Es sind neue Straßen bereits. Rainer, hör auf, Sachen vorzulesen. Rainer, hör. Utti hat das in seinem letzten Video sehr, sehr schön gesagt. Wir wissen alle, dass du nicht mehr wie bunte Knetmasse und ein paar Murmeln im Kopf hast. Hör auf, Sachen vorzulesen. Weißt. Was? Hä? Wieso geht das nicht? Weil du hageldumm und unfähig bist. Deswegen geht das nicht, Rainer. Hä? Okay, ich glaube echt, ich habe den kaputten Controller. Ja, jetzt kommt der kaputte Controller wieder. Nein, Rainer, du hast einen kaputten Kopf. Das ist das Problem. Du bist kognitiv benachteiligt. Deswegen bist du in allem scheiße, was du tust. Das Problem ist, dass diese kognitive Benachteiligung auch dazu führt, dass du nicht checkst, dass du kognitiv benachteiligt bist. Und dich für den Größten hältst. Herzlich willkommen zum Dunning-Kruger-Effekt. Erwischt. Au. Wir sehen die Sau. Ja, manchmal verschätze ich mich auch gerne, bis es zu eilig habe. Autsch. Und welchen Rang? Welchen Rang wird er haben? Welchen Rang wird er haben? Das war's dann wohl. Tadadada, Rang 0. Ja, das war's dann wohl, Rainer. Und das hier sorgt dafür, dass wir mehr Mana haben. Aber ich glaube, ich habe Bock auf das Game. Wenn es lauter Playsee gibt, dann gönne ich mir das, glaube ich, demnächst mal. Sieht lustig aus, wenn man es kann. Achso, nee, Intelligenz. Ja, egal. Etwas, was ich gebrauchen könnte. Alter, Rainer, gib dir keine Mühe. Gib dir keine Mühe. Kennst du den Spruch, so viel Bier gibt es auf der ganzen Welt nicht, um sich den oder die schön zu saufen? Wenn's Intelligenz in Flaschen gäbe. Nee. Wäre nicht drin. Wäre nicht drin. Da könntest du so viel saufen, wie du willst. Du würdest trotzdem nicht über Einzeller-Level rauskommen. Und wie gedacht, ne, wenn wir Vampirismus haben, laben wir uns mit Feinden. Und dadurch bekommen wir mehr Kohle, mehr Leben und mehr Kohle nicht, aber mehr können uns wieder aufheilen. Und ich kann nichts machen. Ja, du hast ja verkackt mal wieder. Ich Und welchen Rang wir da haben? konnte nichts machen. Wieso konnte ich jetzt nichts machen? Der ist ja wieder Rang 0. Ah ja, der Profi-Let's Player. Oh Mann. Entweder das ist wirklich der Controller, der hier Ja, es ist der Controller, Rainer. Es liegt nicht daran, dass du ein hageldommer Knallkopf bist. rumspinnt. Ah, ich glaube, ich habe den kaputten erwischt. Was? Halt dein Maul, ganz ehrlich, halt dein Maul. Der geht hier aus dem Leim, merke ich gerade. Ja, du gehst auch aus dem Leim, aber schon seit 20 Jahren. Das ist der Controller schuld. Ja, ist ja ausnahmsweise wirklich. 30% weniger Leben, aber du kannst durch der Sprungattacke vom Terrier abstoßen. Ja, Vom Teriyaki oder was? Da stand Sprungtritt, nicht Sprungattacke. Vom Teriyaki abstoßen, Alter. Du warst zu oft bei Subway. Ja,
ins Dornengestrüpp reinspringen, oim gut, Rainer. Oim gut. Gemacht habe. Irgendwann Land mal einzuschätzen, ob das sinnvoll ist oder nicht. Ja. Scheiße. Der hat mich kalt erwischt. Das man möchte meinen, dass man irgendwann einmal lernt, einzuschätzen, was sinnvoll ist und was nicht. Aber es gibt halt Leute, die sind so bockstur und absolut lernresistent, dass sie das nie begreifen. Sorry. Und wie das mal ist bewiesen, Rainer ist der größte Hater. Der haut sich selber heftig in die Pfanne. Manchmal macht man trotzdem die Fehler, obwohl man es weiß, dass es sinnlos ist. Aber so ist. Manchmal, Rainer. Manchmal. Deswegen haben wir auch, wo die Schanze noch gab, die Bullen aber sagen müssen so, na, Herr Winkler, gehen's bitte wieder rein. Herr Winkler, wenn Sie da rauskommen, das eskaliert die Situation bloß. Na, Herr Winkler, wir machen das schon, das ist jetzt unser Job, wir haben das übernommen. Herr Winkler, nein. Nein, Herr Winkler, nein. Und jedes Mal, oh, die Polizei ist gekommen, ich muss jetzt mal kurz raus. Manchmal lernt man, manchmal nicht. Ist die Welt normal. Viele machen Dinge, die es sinnlos ist, obwohl sie es eigentlich besser wissen müssten. Seht euch die Hater an. Beste Beispiel. Ja, genau, die Hater sind das beste Beispiel. Rainer, die Hater sind genau das beste Beispiel dafür. Fällt denn nicht irgendjemand anders ein, der vielleicht dafür ein besseres Beispiel wäre? Ich gebe da einen Tipp. Im Badezimmer, überm Waschbänken, hängt der Fenster. Aus dem Fenster, wenn du ausschaust, dann siehst du den Deppen, der es eigentlich besser wissen müsste. Und der da das allerbeste Beispiel dafür ist. Beispiel für Sinnlosigkeit. Inter. Zerstöre große Geschosse mit Freezer. Freezer. Freezer? Hier ist Freezer. Der goldene Freezer oder der normale Freezer? Ist. Im Schreibband. Und schon wieder Rang 0. Aber diesmal wäre fast auf Rang 1 gekommen. 2282 von 2500. Mit der Lküre. Ich schätze nur Mods gerade, ja. Das heißt ja nicht, dass nur Mods zuschauen. Es sind ja über 128 Mods, über 128 Leute da gerade. Ja, liken wäre nicht schlecht. Wenn euch der Stream gefällt, wäre cool, wenn ihr den liken wollt. Keiner, niemandem gefällt dieser Stream. Keiner, niemand, du hast über eine Stunde gestreamt und wir haben 6 Minuten brauchbares Material rausgezogen. Niemandem gefällt dieser Stream. Die allermeisten Leute, die hier drin sind, sind Hater. Wenn da irgendwo noch 1 oder 2 verlorene Seelen drin sind, für die es keine Rettung mehr gibt. Und der Rest von deinen Abonnenten sind alles Abo-Leichen. Das sind Leute, die haben sich niemals mit dir beschäftigt. Dann haben sie gedacht, ach mei, der arme Pur, der wird hier fertig gemacht und gemobbt, dem müssen wir helfen. Schließen wir mal ein Abo ab und schmeißen ein bisschen die Bachen hinaus. Aber Rainer, es ist, wir haben ein Wirtschaftsproblem momentan. Unsere Inflation ist so hoch wie schon seit Ewigkeiten nimmer. Und die Leute werden sich jetzt mehr drüber Gedanken machen, was kann ich mir leisten und was kann man nicht leisten. Und da sind ein paar Euro, die man sich beim Drachenlord spart, eigentlich meistens eine recht kommode Sache, die man wegrationalisieren kann. Und sogar die Leute, die sich dann nicht mit dir intensiv beschäftigt haben und wissen, was du für ein Mensch bist und was du für einen Charakter hast, geben dir dann kein Geld mehr.
Und dann wird's eng. Dann wird's richtig eng. Boah, da bin ich voll reingerasselt. Bis am Wochenende. Das ist sehr Und unwahrscheinlich. er hat tatsächlich Rang 1 erreicht. Nach Ewigkeiten hat er tatsächlich einmal Rang 1. Es ist ja unfassbar. Was er nicht für Pro-Gamer. Er ist ja der Mettler unter den, wisst ihr schon, Ding. Wochenende ist mir immer zu unangenehm. Und früher auch. Jetzt aktuell sowieso. Also nee. Rainer, bei dir gibt es kein Wochenende, du bist arbeitslos. Für dich ist jeder Tag Wochenende. Meine streame ich nicht. Ich weiß nicht, ob ich die Woche überhaupt noch mal streame. Rainer, du hast aber gesagt, dass zweimal in der Woche gestreamt wird. Mindestens, wenn nicht dreimal. Am Anfang vom Stream krieg mal deine Lügen auf die Kette. Ist ja schon Wochenende. Und ich bin tot. Der hat mich voll abgestochen von hinten, die Sau. Okay, Leute, wir sind mit einer Stunde durch. Na gut, dann danke ich euch jetzt fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder mit dabei. Wann wir das nächste Mal mit Roach Legacy weitermachen, weiß ich noch. Roach Legacy, Alter. Roach Legacy. Ich erinnere beim letzten Stream, wo er gesagt hat, so an die Leute, die Englisch können. Und dann den kompletten Ding hinter dem Titel scheiße und falsch erklärt hat. Roach Legacy. Oida. Aber ich danke euch jetzt fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder mit dabei. Dahin, euer Drache. Und haut rein. Ich wünsche euch morgen einen schönen und hoffentlich kurzen Freitag-Arbeitstag oder Schultag. Und ansonsten seht ihr euch, sehen wir uns, hören wir uns, riechen wir uns spätestens in der Nein, niemand will dich riechen. nächsten Woche, beziehungsweise ich. Und sehen tut dich auch schon ewig keiner mehr, weil du nicht filmst, weil du bei Mario nicht streamen nicht darfst. Schau, dass ich die Woche noch mindestens ein Video hochladen kann. Tschüss. Ja, tschö, du mi a. Ja, Himmelarsch. Und da wundert sich noch irgendjemand, warum kein Mensch bei seinen Gaming-Streams Kohlen da lässt. Weil es kein Mensch sehen will. Eine Stunde streamen da, 6 Minuten Content kommt dabei raus. Und wie gesagt, der Content ist auch bloß dann nützlich, wenn es der Hater bist. Applaus, Rainer. Applaus. Aber irgendwo müssen Kohlen herkommen. Deswegen wird weiter gestreamt. Auch wenn man Gefahr läuft, dass Marian ihn vor die Tür setzt. Aber in diesem Sinne möchte ich euch ein weiteres Mal einen kleinen Rat mit auf den Weg des Lebens geben. Und zwar derselbe Rat, den ich euch immer gebe. Tut nicht, was Rainer tut. Und Medal off.